Glaube Stark in Glauben und Vertrauen Von der Burg mit festen Türmen Kannst du dreist herniederschauen Keiner wird sie je erstürmen Lass sie graben, lass sie schanzen Stolze Ritter, grobe Bauern Ihre Flegel, ihre Lanzen Prallen ab von deinen Mauern Aber hüte dich vor Zügen In die Herrschaft des Verstandes Denn sogleich sollst du dich fügen Den Gesetzen seines Landes Bald umringen dich die Haufen Und sie ziehen dich vom Rosse Und du musst zu Fuße laufen Schleunig heim nach deinem Schlosse